Hey, Oh, lueg, wir sehen gerade wieder jung, gerade alt aus. Richtig alt. Verdammte Scheiße, sind wir alt, hey. Oh Mann. An all die, die uns die 5 Stutz An noch all gezahlt die. haben. Wer ist denn da an all die? Dann all die, ich Ja, wir sind wirklich voll drinnen gewesen, hey. Und was ist das für eine Werbung? Da ist die nächste Scheibe draus gewesen. Die Zeit war aber der Hammer gewesen, weil es ist sehr intensiv gewesen, weil wir wirklich Nichts anderes gemacht haben als das Zeug. Wir sind beide temporär angestellt. Das habe ich gar nicht gedacht. Alter, Wir haben temporär überall am gleichen Ort geschafft. Ja, wir haben das explizit so ausgedrückt. Wir sind bei der Kelly Service gewesen und haben dann gesagt: „Hey, wir gehören zusammen, wenn, dann möchten wir zusammen arbeiten.“ Und dann haben wir einen mega coolen Berater gehabt, der hat uns auch immer Jobs gegeben, wo wir zusammen geschafft haben. Der grösste Teil der Zeit sind wir für eine Firma gewesen, die so Eventaufbau gemacht hat. Ja, und dann mal so kurz sind wir am Bank gestanden und haben Teig gestampft, weißt du noch? Einfach Teig stampfen. Du stehst dort und alles, was du machst, ist Teig stampfen. Oh, 2 Mann. Stunden lang Sternli. 2 Stunden lang Halbmond. Hey, nein. Oh. Nein, es war wirklich übel gewesen. Es ist wirklich übel gewesen. Hey, der Fasti ist auch dabei. Sally Fast. Oh, Hi. wir sind zwar gerade live und wir kriegen gerade live einen In-Call vom Lone Oh nein, das ist gefährlich. Was will er? Es hat nicht gelangt. Ah, okay. Es hat nicht gelangt. Ist der Wurst? Nein, das können wir jetzt nicht machen. Ich hätte jetzt den voll live reingenommen. Jetzt schauen wir mal noch weiter, was so gelaufen ist. Das ist noch vor der 29. Da zeigen wir jetzt noch ein Video. Unser erstes mit Effekt geschnittene Video. Ich weiss nicht, ich habe das in der Nacht geschnitten. Ich hatte mittlerweile schon wieder eine neue Frau gehabt, weil Groupies und so. Den Satz werden wir noch ein paar Mal hören heute. Ja. Und während er mit seiner geschlafen hat, also geschlafen, wirklich, sleep, okay, habe ich das Video zusammengeschnitten und wir sind wieder mega cool gewesen natürlich. Sie sind so innen, wir sind so cool gewesen. Bandana. Immer Bandana Sachen. Hey. Schau jetzt, wieder rein. Es ist mir eigentlich scheißegal, was du drüber denkst, dass es dir langt. Ich mache, was ich will, weil ich deine Regeln nicht kenn. Sag mir, was das Problem liegt. Ewig nur rum, hey, die ewige Stunde rum schreien wer nicht dagegen sagen, Digga, nein, nicht, weil sonst wird das noch peinlich für dich, weil ich auf dich einen Scheiß gib. Lass mich doch sein, wie ich bin. Aggressiv bin ich nur, wenn mich provozierst. Sag, es sind nicht alles nur ein Abgang. Junge, mach einen Abgang. Klammer nicht gefallen, Bitch, schau das jetzt grad ab. Dank, ich hab keinen Stress damit, wenn einer ehrlich kritisiert. Doch an deinem Gehate, Digga, bin ich wenig interessiert. Ich hab keine Sorgen, sonst lass mich vor dir am Morgen. Ich rede von Regeln, ich rede von Regeln im Sinn von erledigen, ihr müsst nicht predigen. Ich bin ja so ein seliger Rapper, so sehr auf Seele. In meinem Rap ein Rapper mit Seele und eben ich neue reden. Weil ich weiss, gleich sowieso fett mit Krieg. Glaube ich für Schweizer Rap, ich für die Deutschen den Vertrag. Und wer sagt, ist ein Problem, dass sie rappen und schaffen. Andere schaffen nicht so wie beim Ficken und Strafen. Das Problem ist, dass alle Gangsters sind, ein bisschen ticken und poppen. Ich kann so auf gültig soll ich reinstehen. Was hat denn zwischen und gar ich und ins Kino? Ja, MySpace.com KB Rap. Geht nicht dort drauf. Gibt's das noch? Ich weiß nicht, ich glaube, es gibt's nicht mehr. Ah. Warte jetzt, da es wird keine wiederholt gesehen. Ah. Ah, der Fasti ist auch dabei, er hat bei Monopoly abgeräumt. Ist gut, gibst du mir etwas ab vom Cash. Ja, eben. Und dann hat er, das haben wir eigentlich, Es ist mir ja, das habe ich jetzt nicht wieder wollen. Sollen wir wieder ein bisschen Musik im Hintergrund gemütlich laufen? Wenn So, ich bis sagen, mach dann. eine Sprachnachricht und dann sie ablaufen. Was ist denn noch? Ja, komm. Das ist unser erster Song von der EP gewesen. Von welcher jetzt? Vom LAP. Der erste Track von der LAP. Let's go, Digga. Ja. Das ist wirklich funky, das ist wirklich funky. Speien. Es haben immer alle gesagt, ich kriege nichts auf die Reihe. Und Da haben wir wirklich, das haben wir hier live performt. Denen, die nur rumschreien. Ja. Wie kleine Kinder, wenn sie auf die Schnur gehen. Nein, der Song nicht. Abschluss und bring euch dafür zum Durchdrehen. Step as Mike und lasst den Fluss von Jahren raus. Schreiben Ziele, nimm sie auf, damit sie euch durch die Ohren pusten. Ah, super. Auf jeden Fall haben wir uns richtig gefreut, dass wir die Scheibe draussen gehabt haben. Und haben dann den Pack kennengelernt, oder? Haben wir zuerst den Pack kennengelernt, was so der super Produzent war und uns Beats gegeben hat. Und du hast den Kevin kennt und der hat einen Kollegen gehabt, der ein Studio gehabt hat. Die haben zusammen das Studio gehabt, nicht? Die haben zusammen, genau, die haben zusammen ein Studio gehabt. Genau, auch da im Aargau raus. Genau, und das sind die Leute. Und 29er. Genau, die 29. Und die Dame da, das ist Dana und die hat eine Stimme gehabt. Also Das war unsere ehemalige Sängerin gewesen. Gesangsstimme. Ja. Und mit denen haben wir dann unsere zweite Scheibe aufgenommen gehabt. Da haben wir den Pack dabei, da sind wir unterwegs zu einem Konzert gewesen. Für uns sind zum Teil eine rechte Entourage gewesen, wo wir gegangen sind. He? Wir sind wirklich viele Leute gewesen. Ja. Wir sind wirklich viele Leute gewesen. Und da sind wir live Das gewesen. hat keiner von uns gefilmt im Fall. Ich weiss nicht, Das wer ist das aufgenommen hat. irgendjemand, das ist auch. Irgendjemand, das haben wir plötzlich gefunden im Netz. Ich habe mich noch ein bisschen aufgeregt. Ich steck's Mike aus, wenn er rappt, damit ich ein bisschen kann schonen. Ich bite an den Rhymes, möchte sie betonen. Wenn du ein bisschen lauter würde, dann merken die, der Rapper ist immer mal wieder besser. Der Bessere! Bessere! Und wenn ich sage, der Mike ist out, du weißt genau, ich bin wieder noch weiter, weiter, bis ich merke, ich bin ein besserer Rapper, man. Rapper, man! Ich rap noch mehr! Ich hab noch nie so einen Wow! Ja, Ja. richtig abgegangen sind wir. Richtig, richtig hart abgegangen. Wir haben sie wirklich gefeiert. Wir haben dort die zweite Scheibe Rock On. Rock On war die Rock On. zweite Scheibe gewesen, ja. Rock On. Ja. Ja. Rock On und dann Yes Ja. Rock Ja, On, Yes Show war ein Rock On. Internet-Release gewesen. Der ist nur. Und Rock On haben wir als Scheibe gehabt. Da habe ich irgendwo, sind auch noch Fotos drauf. Da, look. Ah, so genial, so genial, look. Bei deiner Mutter daheim im Kühlschrank. Das ist heute noch so. Genau so, genau so. Nur passen uns Kleider ein bisschen besser jetzt. Ja. Also Ah. dir. Ja, du musst jetzt in die Kinderabteilung, oder? Ja, fick dich. Oh, Ja, da haben wir noch so. Oh! Wir sind immer schon kreativ gewesen. Oh Mann! Wow. Eben, meine Kräutertee in verschiedensten Variationen. Weil das Machen wir Trinken von schnell weg. Kräutertee ist gar nicht unbedingt so gesund. Darum haben wir einen. Ah, der Klicksound, sorry. Schau da, wie cool mit meinem Futzenbärtli da unten. Schau, der Oh, Sammy! der Sammy! Oh, Ja, Bro. gib mal Clap auf für den Samir. Irgendwie ist er so unser. Der Iller, schau, der Iller. Ja, Mann, die Windmühle. Oh, mit dem Corris. Zürich-Schnettle. Er ist disst worden von ihm. Ja, schau da, das war unser erster Auftritt gewesen. Piccadilly. Im Pick, ja. Piccadilly. Piccadilly habe ich sehr gute Erinnerungen, generell im Fall. Wir haben eigentlich im Piccadilly immer mega schöne Konzerte gespielt. Wir sind immer wieder herzlich aufgenommen worden dort so. Wir haben auch, es hat eine Phase gegeben, da sind wir, wenn wir da gespielt haben, ist wirklich bis zum Hinterste voll gewesen. Da habe ich sogar auch noch ein spezielles Bild für dich. Wow, wenn wir die Story. Ja, komm, okay, also.